Das nehmen wir hier für die Gläser, den Tisch und dann Raum noch extra. Okay. Dann checken wir mal. Bis gleich. Warum überhaupt Geräusche? Das ist zum Beispiel bei Baldini im Keller die Szene. Das ist also ein Labor aus dem 18. Jahrhundert mit einer schönen, schweren Holztreppe und einer Holzgalerie, wo alles voll mit Flaschen steht, die eventuell noch mitwackeln und so. Und der Boden ist aus richtig schweren Mauersteinen. Und es muss natürlich auch so klingen, was es im O-Ton vielleicht nicht tut, irgendwie, weil es im Studio gedreht ist. Und deshalb müssen wir praktisch da als Geräuschemacher, als Tonteam dafür sorgen, dass es richtig schön schwer klingt, wenn er die Treppe runterläuft, dass es knarzt, dass vielleicht links oder rechts mal so ein Fläschchen mitwackelt irgendwie so. Und das muss alles nachträglich irgendwie erzeugt werden. Jetzt probiere ich dann mal mit dem Raummikro zu nehmen. Gehen wir da nochmal rein, okay? Gut. Carsten bietet mir drüben einzelne Geräusche an, die ich dann hier im Computer aufnehme. Und während wir das aufnehmen, kann ich hier am Equalizer den Sound verändern, kann Effektgeräte einsetzen und baue sozusagen Spur um Spur unser gesamtes Klangbild zusammen. Schön klar. Ja, ist gut. Okay, gehen wir hier zur Treppe nochmal rein. Ja, mischt sich auch gut. Ich habe schon zusammen gehört. Dann würde ich sagen, eine nochmal mit Bewegung. Damit er so ein bisschen lumpiger klingt irgendwie so. Okay, kommt. Im Schnitt wird ja auch öfters verkürzt, dass es nicht die komplette Länge ist, wie man wirklich bräuchte, sondern er läuft relativ langsam hoch mit großen Schritten und kommt ganz schnell zurück. Da muss man natürlich auch so vom Rhythmus her so ein bisschen eingestellt sein, welche Energie hat die Person jetzt, die da im Bild ist. Also man muss da schon so ein bisschen mitspielen. Kleine Geräusche werden ganz groß, große Geräusche werden ganz klein. Man kann sich das fast wie so ein Labor vorstellen, wo wir Sachen sezieren und wieder zusammenbauen. Bei den Sequenzen mit den Parfumflakons und Fläschchen war natürlich auch wichtig, die Sachen ein bisschen differenzierter zu gestalten, als sie vielleicht im Original geklungen haben. Das heißt, präzise sich zu überlegen, welche Tonhöhen, wie kann die ganze Abfolge sein. Bei den Korken war das auffällig. Korken klingen relativ ähnlich immer, wenn man sie realistisch aufnimmt. Da mussten wir ein bisschen rumexperimentieren und mit komplett anderen Sachen arbeiten, um keine Langeweile aufkommen zu lassen bei der Menge an Korken und Fläschchen, die da zu hören sind. Gibt natürlich viele Sachen, die vielleicht real gar kein Geräusch von sich geben würden, die aber im Film doch irgendwas brauchen einfach als Ebene. Don't you want to smell it, Master? I'm not in the mood to test it now. I have other things on my mind. Go now. Ja, dann gucken wir uns doch mal an. Hier von vorne nochmal. Also hier fehlt eigentlich so ziemlich alles. Bis auf ihre Schreie ist da nicht viel.
Hier das ganze Gematsche und so. Ja, der Ort ist ja beschrieben als der am meisten stinkendste Ort der Welt. Also dementsprechend müssen die Geräusche halt, also es muss einfach krass werden. Es muss der Ekel einfach aus jeder Pore kommen. Hier, achte nochmal auf das Messer, ne? Zack, da ist es. Sie hat einfach das Messer plötzlich in der Hand, schneidet die Nabelschnur durch und schmeißt das Ding weg. Also ein richtiges Zing drauf. Ja, wichtig ist immer der harte Wechsel zwischen den schnellen Schnitten auf die ekligen Bilder und das Baby. Da muss es dann wieder ganz ruhig sein. Und wichtig bei den schnellen Schnitten ist es, dass es nicht so ein durchgehendes Gematsche wird, sondern dass da wirklich pointiert auf die einzelnen Bilder wirklich so die Essenz dessen, was da zu sehen ist, umgesetzt wird. Ja. Okay, lass uns doch noch mal gucken, wie nah wir mit dem Mikro da ran müssen, damit das irgendwie schön fett klingt. Mach doch einfach mal und ich guck mal, was ich hier drehen kann. Besser? Ja. Gut. Dann machen wir es mal. Bei so einem Kutschengeräusch ist zum Beispiel schwierig, dieses Rollgeräusch zu reproduzieren. Ne? Man kann ja nicht mit einer Kutsche durchs Studio fahren und muss sich da irgendwas Geschicktes überlegen. Super, für die Räder ist das Ja. spitze so. Wenn ich dieses Bild von der Kutsche so sehe, dann überlege ich mir schon, was sind die Einzelelemente, die man da hören müsste. Da gibt es die Räder, dann gibt es das Metallgeklapper, die Aufhängung, die Federn der Kutsche. Dann gibt es diesen großen Holzresonanzraum, der auch nochmal einen Sound ergibt. Die Pferde, die das ziehen. Wobei Pferdeschritte jetzt auch noch verschiedene Klangelemente haben. Also ein Pferdehuf zum Beispiel, der auftritt, muss irgendwie so was Bassiges, was ganz Kräftiges haben. Er muss aber auch dieses helle, Klackige haben. Irgendwie so. Also manchmal werden Pferde auch irgendwie so 3-mal aufgenommen mit verschiedenen Klangfarben. Irgendwie, dass man ein richtig schönes, fettes Kinopferd kriegt. Wir wollten die Pferdeschritte machen. Okay, hier gehe ich rein. Kommt. Das ist ja dann auch so, dass diese Vielzahl an Klängen, die dann dieses Tonprodukt Kutsche ergeben, die erst gut klingen, wenn sie wirklich im richtigen Mischungsverhältnis zueinander stehen und wenn alle Spuren, die man da haben will, auch da sind. Und für so eine Sache, die vielleicht nur 2 oder 3 Sekunden im Bild ist, arbeitet man manchmal so einen halben Tag dran, weil es eben so irre viele Spuren Da sind. erstmal. Ich höre mir das mal gerade zusammen an hier. Haven't seen you here before. It's my first season. Picking together is always more fun. Tom wollte, dass hier They say so you pick everything you ein find. riesiger Bienenschwarm auf dem ganzen Feld zu hören ist, weil ja in der Szene der eine Typ wird ja gestochen
in den Finger von der Biene und sollten hier diese Damit ganzen am Schwärme besten. entstehen. Und das konnte man gut machen, indem man die sich so drehen lässt. Die hast du danach gepaint sozusagen. Genau. Fliegen halt im Kreis sozusagen rum. Und hier diesen Wind, den habe ich teilweise in dem Lavendelfeld dann benutzt. Mit dem leichten Gezirpe. Was ich nicht gefunden habe, war relativ rauschfreies, konkretes, knuspriges Geraschel von den, wie sagt man, von den Halmen, die aneinander stoßen. Da hat Von dann den Carsten Rispen, das nochmal aufgenommen, damit man so eine richtig knackige, so eine reine Raschelkomponente hat, die man noch dazu mischen konnte. Und wie viele Kanäle hast du da jetzt? Ist ja auch auf 4 gepaintet. Achso, nee, das sind 3 Kanäle, die hat der Hanse schon so runtergemischt. Links, Center, rechts. Schwanken sozusagen mal auf der Front. Ist alleine ein bisschen tot, aber wenn man das dann noch aufpeppt mit Wind und den Bienen und so weiter, dann fängt das an zu leben. Dann zusammen ist das dann so. Haven't seen you here before. It's my first season. Picking together is always more fun. They say you pick everything you find.